Moin, ich bin Adi Toro. Und ich habe auf Instagram gesagt, ich brauche eure Hilfe. Und was da zusammengekommen ist, das kann ich keinem erzählen. Aber bevor das Video anfängt, noch der Witz vom Tag. Das TikTok-Profil von Hanna Tullnig. Das war jetzt aber nicht so nett. Erstmal vielen Dank für alle Clips, die ihr mir zugesendet habt. Kurzer Disclaimer. Wirklich alle Clips in diesem Video kommen von meiner Community. Okay. Hat irgendwer einen Tipp, was man bei so einer Situation tut? Aber ich muss mir wirklich Gedanken um meine Community machen, denn dieser geht's gar nicht mehr gut. Gar nicht mehr gut. Endstadium nicht mehr gut. Ich glaube, er hat nach diesem Drehen Kreislaufprobleme. Wegen Probleme beim Kreislaufen. Aber zwischendurch sind tatsächlich Clips gekommen, die vom Unterhaltungswert und von der inhaltlichen Substanz überzeugt haben. Ich finde auch, das ist schon ein bisschen übertrieben, Mann. Was sind das für Videos? Ihr müsst euch vorstellen, dieses Video hat tatsächlich jemand mir auf Instagram geschickt. Einfach so mit der Unterschrift für dein Video mit den lustigen Clips. Das war's komplett. Immerhin hatte er einen Helm auf. Beim genauen Hinsehen auf die Frisur von Adi Totorius sehen Sie, dass schon die Haare selber ein Helm sind. Hey, it actually works. Das, meine Damen und Herren, ist einer der unzähligen Lifehacks, die ich in dem Video sehe, aber in meinem Leben nie anwenden werde. Kurzer Lifehack, um euer Leben besser zu machen. Abonnieren Sie diesen Kanal nicht. Das war jetzt aber nicht so nett. Für alle Leute aus Deutschland, die sich immer gefragt haben, wie idyllisch ist es eigentlich in den Schweizer Bergen? Sehr idyllisch. Da will man einmal in die Schweiz in die Ferien gehen, ein bisschen entspannen, ein bisschen in die Berge, ein Resort. Man zahlt vielleicht so 10.000 Franken, was noch billig ist. Und dann ist doch ganz normal in der Schweiz. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Geht's dir gut? Der hat ja die gleiche Frisur wie ich. Seiten auf Null, Baby, fresh wie die 90s. Ja, cool, jetzt mal Bier, okay, mach es. Er holt Bier, aber nur mit einem Wagen, das reicht ja nicht. Na, da ist doch das Wochenende gesichert. Ach so, Digga. Digga, diese Tornados immer, ist es wirklich so schwierig? Ich muss das jetzt probieren. Ich habe zwar kein Corona, aber ich habe Falschlössli Original, das beste Schweizer Bier. Kein Bier vor 4. Zum Glück ist es 16:29 Uhr. Wir gehen rein. Wichtig ist, den Bauch zu dehnen. In der Schweiz. Das hat perfekt geklappt. Das hat perfekt geklappt. F an das Hotelzimmer. Scheiß drauf, Digga. Mein Lieber! In der Schweiz. Neues Shirt, neues Ich. Oh, wow! Wenn ich mir das jetzt so anschaue, ich glaube, er ist gut gelandet. Die Berge sind hoch und das Echo klingt weit. Da muss ich einen Schluck nehmen. F an den Bruder. Oha, der war richtig schnell, Digga. Aber was hat InScope mit der Jugend angestellt? Alle machen nur noch Tornados und ich kann's nicht mal. Warum geht's mir schlecht und was sind die Sachen, die ich in Zukunft besser machen kann? Bitte geh! Ja, ich glaube, besser als dieses Video wird's auch nicht mehr. Vielen Dank an die Community für die ganzen Clips. Kuss, Digga. Das Video war wirklich super, mega, übergeil. Farbe, ne? Hammer, mega, super, übergeil. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Super, mega, übergeil.